Einer stemmt sich hoch, hebt die Stimme gegen die vorüberdonnernden, schreit Lasst sie donnern, toben weltweit, lasst sie fahren, aber wir wollen mit! Es reisen heute immer um die Welt, die waren uns Der Mensch schaut, zuschaut, ratet Denkt sich, wann sie jetzt kommt, die neue Zeit, die längst hier schon versprochen wurde Dieser Körper verträgt keine Keime Eine Hautpartikelwüste ist dieser Körper, verbrannt auf Stufe K Eine ganze Provinz im Aufbruch, alle wollen weg 50.000 Menschen mit Taschen, Wanderarbeiter auf dem Weg zu irgendwelchen Nackten Endet die Natur endlich mit den Menschen? Wir weltweit Irrenden, die auf keiner Ankunft längst mehr waren, die wir nur mehr noch die Ankunft des Bleibenden erwarten Wir sagen, sie fordern RENZER! Das T-Shirt, hier die Hose, das hat einen Wert, wir nicht Endlich bitte wieder! RENZER! Es donnern ihr schon genügend Güter, Waren, Bilder, Informationen, Sinn entleert an uns vorbei Wenn jetzt auch noch Menschen sinnfrei diese Welt durchwandern RENZER! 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 RENZER!